Nun ruhen alle Wälder, Vieh, Menschen, Städt und Felder, Es schläft die ganze Welt. Ihr aber, meine Sinnen, auf, auf, Ihr sollt beginnen, was eurem Schöpfer wohlgefällt. Wo bist du, Sonne, blieben? Die Nacht hat dich vertrieben, Die Nacht des Tages Feind. Fahr hin, ein andere Sonne, Mein Jesus, meine Wonne, gar hell in meinem Herzen scheint. Der Tag ist nun vergangen, Die güldenen Sternlein prangen Am blauen Himmelssaal. So, so werd ich auch stehen, Wann mich wird heißen gehen, Mein Gott aus diesem Jammertal. Der Leib, der eilt zur Ruhe, Legt ab das Kleid und Schuhe, Das Bild der Sterblichkeit, Die zieh ich aus. Dagegen wird Christus mir anlegen, Den Rock der Ehr und Herrlichkeit. Das Haupt, die Füß und Hände, Sind froh, dass nun zum Ende Die Arbeit kommen sei. Herz, freu dich, Du sollst werden vom Elend dieser Erden Und von der Sünden Arbeit frei. Nun geht, ihr Matten Glieder, Geht, geht und legt euch nieder, Der Betten, ihr begehrt. Es kommen Stund und Zeiten, Da man euch wird bereiten, Zur Ruhe, Ein Bettlein in der Erd. Mein Augen stehen verdrossen, Im Hui sind sie verschlossen, Wo bleibt denn Leib und Seel? Nimm sie zu deinen Gnaden, Sei gut vor allen Schaden, Du Auge und Wächter, Israel. Breit aus die Flügel beide, O Jesu, meine Freude, Und nimm dein Küchlein ein. Will Satan mich verschlingen, So lass die Englein singen, Dies Kind soll unverletzet sein. Auch euch, ihr meine Lieben, Soll heute nicht betrüben, Kein Unfall noch Gefahr, Gott lass euch ruhig schlafen, Stell euch die güldnen Waffen Um's Bett und seiner Heldenschar. Du bist deinem Bus Aber, Gott. Du bist deinem Bus Aber, Gott. Amen.